Wir machen heute ein DIY-Pfotenbalsam für Hunde und Katzen. Schnee, Kälte und Streusalz trocknen die Ballen aus, sodass sie rissig und hart werden. Und deshalb bedarf es einer besonders guten Pflege. 100 Gramm Bienenwachs wirken als schützende Schicht um die Pfotenballen. Damit erst gar keine Risse entstehen können, setzen wir unserem Rezept 100 Gramm Chia- oder Kakaobutter und 100 Gramm Kokosfett bei. 4 bis 5 Tropfen Ringelblumen oder auch Olivenöl wirken entzündungshemmend und fördern die Durchblutung der Haut. Übrigens, so ein selbstgemachter Pfotenbalsam ist die perfekte Geschenkidee für Haustierbesitzer.